Jo, da kommt ja unser Projekt. Guten Morgen, Michael. Guten Morgen. Na? Für alle, die es nicht wissen, das ist übrigens der Mann, der so geil unsere Live-Shows realisiert. Danke dafür. Sehr gern, sehr gern. Und heute können wir mal was für dich tun. Was hast du mir denn da mitgebracht? Neuwagen. Ja, neu und gut erhalten, und du kannst dann mal gucken, was du für Magie machen kannst, damit er noch besser aussieht. Das ist jetzt sozusagen dein Arbeitstier. Arbeitshure nenne ich sie. Genau. Gucken wir mal rein. Wirklich alles immer reinschmeißen irgendwie und ne, das, aber es ist halt, siehst ja selber, es ist halt ne, so, es sieht halt aus, wie es aussieht. So, bevor wir uns den Innenraum angucken, gucken wir einmal außen drum rum. Ja, so ein, zwei Stellen sehen wir schon. Die werden nicht mehr perfekt, aber ich glaube, wir kriegen da was hin. Das ist eine Delle. Es ist traurig. Es sieht traurig aus, aber du machst es ja schick jetzt. Ja, ich würde sagen, außen machen wir das, was noch geht, ne, was nicht repariert werden muss. Wollen wir mal reingucken? Mhm. So, Michael, was lebt denn hier drin? Also ich lebe hier drin, in erster Linie. Und sonst weiß ich nicht. Sag du es mir. Was könnte hier denn so alles Lebensraum finden? Mal gucken, auf jeden Fall, wenn wir fertig sind, glaube ich nichts mehr. Also so schlimm ist es nicht. Ne? Also es ist einfach normal, also normal nicht wirklich sauber gemacht. Aber es ist jetzt nicht, dass du irgendwo Schimmel hast, oder sehe ich zumindest nicht, oder irgendwas, was mich jetzt anwidert. Da hatte ich schon im Auto? Ja. Echt, ja? Okay. Kannst du mal das Video vom Clio gucken? Da war ich, okay. Da findest du alles und Schimmel. Okay. Nee, aber sonst, ich glaube, also gerade im Innenraum werden wir echt viel hinkriegen. Klar, so eine Beschädigung oder so Kratzer bedingt. Aber auf jeden Fall wird es mal wieder richtig schön sauber, und deine Ledersitze werden, glaube ich, auch wieder schön. Super. Okay, hast du die Sitze gerade geklaut oder warum liegen die? Nee, normal liegen die halt nicht drin, und ich habe noch eine Reihe, aber ich dachte mir, die mache ich eh nie rein, und weil letztens hier so viel Kram drin hatten, dass ich Platz brauchte, habe ich die rausgenommen. Ansonsten, ich würde sagen, wir sehen uns in einer Woche. Ja. Ich hoffe, du bist genauso frisch wie jetzt. Das Auto wird noch ein bisschen frischer als jetzt, und Mega. Dann würde ich sagen, komm gut nach Hause, bis dann. Besten Dank, bis später. Und fährt die Bahn? Ich würde sagen, wir haben ein bisschen was zu tun. Wir starten gleich mal durch und gucken, was da geht. Und wir nehmen euch mit. Okay, neuer Tag, neues Glück, beziehungsweise wir starten jetzt mal durch. Ihr habt gesehen, was hier auf uns zukommt. Wir nehmen erstmal alles raus, starten jetzt auch auf jeden Fall mit dem Innenraum. Der Grund ist einfach, dass wir so viel Sand und Dreck hier haben. Und wir arbeiten natürlich mit Trockeneis, aber selbst wenn wir nur mit Druckluft arbeiten würden, würde der Dreck aufgewirbelt werden. Liegt dann auf dem Lack, das heißt, wir müssten ihn zweimal waschen. Also fangen wir jetzt erstmal innen an, machen ihn soweit innen grob fertig. Am Ende wird man mit Sicherheit nochmal drüber wischen und durchsaugen, aber so, dass er erstmal einmal innen grob fertig ist. Wir haben noch ein bisschen was vor mit Leder nachlackieren und solchen ganzen Themen. Dann nehmen wir euch auf jeden Fall mit. Erster Plan: ausräumen, aussaugen, einmal grob durchgehen, dass der Wagen relativ sandarm wird. Und dann geht es an die Polster und an die Sitze, um dann, wenn wir damit fertig sind, mit Trockeneis einmal durchzugehen. Dann kümmern wir uns um die Oberflächen und schauen mal, ob hier und da vielleicht der Plan nochmal geändert werden muss, wenn wir Neues entdecken. Aber das erzählen wir euch dann, wenn es soweit ist. Ich würde sagen, ich starte mal, schnapp mir mal so einen Sitz und räume aus. Bei so einem Auto ist lieber immer erstmal ins Fach gucken, bevor man eigentlich reingreift. Nicht, dass da einem noch ein Tier in die Hand zwickt. Aber hier ist okay. Nein, ich setze jetzt nicht auf, ich mag nicht. Ich mag nicht. Gut, dass ich sie da habe. Die gesetzlich vorgeschriebene Warnmütze. Der halbe Werkstatt in seinem Auto. Gute Sonax Extreme Antifrost und Klarsicht, immerhin. Schon mal vorhanden. Ah, der Sport hier war nicht bezahlt, Mo. Ja, hinten ist er leer. Ich würde sagen, wir machen vorne weiter, und ich glaube, die schweren Sachen habe ich erst mal geschafft.
Nur sicher, sicher. Aber er kann sein Auto auch reparieren, wenn es kaputt ist, unterwegs und überall. Und hat dann eine Warnweste, eine Warnmütze und ein Blinklicht dabei. Und falls die Reparatur doch mal länger dauert, Zahnpasta ist auch dabei. Ein Pflaster. Benutze? Mhm. Ja, ich glaube, ganz wichtig hier mal festzuhalten ist, so ein Zustand wird kein Detailing-Job. Wir wollen mal schauen, welche, ja, ich sag mal, Arbeiten wir durchführen können, die wirklich ein gutes Ergebnis bringen. Hier würde man wahrscheinlich, wenn man alles rausholen will, was geht, erstmal sehr viel reparieren und austauschen müssen und auch mehrere Wochen dran sitzen. Und ich nehme schon mal so viel vorweg. Das große Programm außen haben wir gar nicht mehr geschafft im ersten Durchgang, weil wir einfach eine komplette Woche nur am Innenraum dran waren, weil ihr seht ja, was hier im Argen ist und es ist einfach ein echt verdammt großes Auto. Deswegen, ja, würde ich sagen, wir starten auch gleich mal mit der Reinigung nach der Ausräumarbeit. Vorher muss aber hinten noch der Teppich raus, weil ihr seht, der ist komplett kaputt. Deswegen haben wir uns dazu entschieden, den rauszunehmen. Dazu aber gleich mehr. Okay, wir haben uns jetzt entschieden, diese wunderschöne Matte hier rauszunehmen. Dafür schrauben wir jetzt die ganzen Sitzverankerungen raus, nehmen die Matte raus, weil ich glaube, darunter wird es auch sehr spannend aussehen. Aber ich glaube, ich hole mir mal einen Akkuschrauber, weil sonst schraube ich hier morgen noch. Alles demontiert, was sinnvoll demontiert werden muss, um diese Matte rauszubekommen. Weil sie ist nun mal so kaputt, dass wir uns entschieden haben, sie wirklich rauszunehmen, wegzuschmeißen und zu ersetzen. Ja, weil was darunter auf uns wartet, erfüllt uns auch nicht gerade mit viel Freude. Allerdings muss man sagen, das Holz drunter ist gut erhalten, nicht durchgemodert, nichts verschimmelt. So, ich glaube, wir haben alles raus, was raus muss. Ich glaube, damit müsste die Grundsubstanz freigelegt sein. Wir fangen jetzt mal an zu saugen. Wir überlegen uns auf jeden Fall, was wir hier reinhauen. Wahrscheinlich ein PVC-Boden, Linoleum. Mal gucken. Irgendwas, was wieder hübsch aussieht, weil das sah echt nicht cool aus. Das möchte ich nicht so ausgeben. Deswegen würde ich sagen, erstmal Grobreinigung, saugen und dann schauen wir weiter. Vorher haben wir noch den Sitz raus. Fahrersitz habe ich auch versucht, ging leider nicht, weil 2 Schrauben verrottet waren. Und da, wie gesagt, wollte ich jetzt hier nicht den Mechaniker raushängen lassen. Dann muss der leider drin bleiben, ist manchmal so. Ich kann auch nur so weit gehen, wie ich halt gehen kann, ohne irgendwas zu zerstören. Saugen war hier ein gutes Stichwort. Allein das hat bei dem Fahrzeug mehrere Stunden gedauert. Aufgrund der zahlreichen Ritzen, Sicken, Kanten. Vorne geht es mit Sicherheit noch ein relativ normaler Innenraum, aber hier seht ihr schon, was da in den Kanten hängt. Und da musste ich auch erstmal mit irgendwie Werkzeug rankommen. Habe dann hier und da doch nochmal eine Klappe demontiert oder eine Abdeckung demontiert, um einfach ja, Jahre alten Dreck freizulegen und alles so weit zu entfernen, wie es ging. Hier in diesen kleinen Ritzen da, in diesen Metalllöchern, nenne ich sie jetzt einfach mal, musste ich teilweise mit dem Schraubenzieher irgendwie mir den Schmutz hin und her schieben, dass ich ihn wegsaugen kann. Dann die große Fläche saugen, fegen, Ritzenkanten saugen, fegen, rumarbeiten. Also ja, wie gesagt, lange Rede, gar keinen Sinn. Ich habe auf jeden Fall lange gesaugt. Zwischendurch mal einen kleinen Testspot gemacht, wie denn eigentlich die Reinigung vorne funktioniert. Und man sieht hier, das ist echt vielversprechend. Während der Tim hinten weiter gesaugt hat, dann kommen wir aber zu der Reinigung später. Weil wie gesagt, es wurde noch gesaugt. Und dann kam das Thema Trockeneis an den Start. Da bin ich echt dankbar, dass wir Trockeneis haben. Sonst mit dem ganzen Ecken und Kanten das alles zu pinseln, das hätte wahrscheinlich allein einen Tag gedauert. Aber so, man sieht es ganz gut in der Sitzschiene hier einmal durchgefegt. Fett wollen wir natürlich drin lassen, aber der ganze Schmutz ist überall raus aus allen Ecken und Kanten. Aber natürlich bei so einem Fahrzeug mit dem Schmutz in den Ecken und Kanten muss man natürlich nach dem Trockeneis auch nochmal, ihr dürft raten, saugen. Und weiter geht's nach dem Saugen und Trockeneis mit den Oberflächen im Innenraum. Wir haben auch mal hier am Boden einen Testspot gemacht, um mal zu gucken, was da so geht und ob sich da die Reinigung überhaupt lohnt. Und ja, wir wischen die Suppe hier mal runter und dann würde ich sagen, gucken wir uns mal an, was da passiert, ob sich da eine Reinigung lohnt oder ob wir vielleicht sogar wieder ein bisschen schwarzen Boden zurückbekommen.
Ja, ich glaube, ein paar Rostflecken sind noch drin, aber man sieht eindeutig, dass sich die Reinigung lohnt. Deswegen gleich weiter an den anderen Oberflächen. Alle Reiniger, alle Produkte, die wir verwendet haben, verlinken wir euch immer unten in der Videobeschreibung. In dem Fall Sonax Multistar aus der Pumpflasche von Sonax. Interior Scrub Bed von Glossboss. Das hat sich hier wirklich super gemacht für die harten Oberflächen in der Kombination. Hier haben wir wieder wirklich richtig schön sauber bekommen und alles, was nicht angelaufen war, war dann tatsächlich wieder sauber. Also das hat sich tatsächlich gelohnt, hier, sage ich mal, sich die Arbeit zu machen und alle Oberflächen intensiv zu reinigen. Lederreinigung, wie gewohnt bei uns, also in dem Fall Interior Scrub Pad und Lederreiniger stark von Colorlock, hier mal in einem kleinen 50-50, unabgeklebt, einfach nur mal ja, aus der Hand geschossen sozusagen. Und man sieht, glaube ich, ganz eindeutig, was die Lederreinigung schon bringt, wie ein komplett anderer Farbton entsteht und wie schmutzig auch das Interior Scrub Pad ist. Aber wie gesagt, wir machen später noch eine komplette Lederreparatur, aber selbst die Reinigung hat schon viel gebracht. Der eine oder andere wird den Stoffsitz jetzt vielleicht erkennen. Das ist der aus unserem Polsterreiniger-Testvideo, nämlich genau da, wo der Tim jetzt drauf arbeitet. Wir haben nach dem Video aber natürlich die komplette Garnitur nochmal mit Reinigungsschaum gereinigt. Also hier, wie gesagt, noch der Lidl-Polsterreiniger aus dem Video auch abgesaugt. Danach haben wir den Akut SOS Ultra Carpet Clean genommen, zusammen mit dem Interior Scrub Pad und einem Waschsauger. Den findet ihr bei eBay. Ich glaube, Albatros heißt er. Einfach mal eingeben, kostet so 120 bis 150 € und dann seid ihr gut. Zwischenstand zum Busprojekt. Also wir halten uns innen länger auf als erwartet. Ist immer nicht ganz überschaubar bei so einem umfangreichen Projekt. Wir haben viel Sauberkeit reinbekommen, gerade wenn man sich die Sitzschienen anguckt. Der Boden ist wieder sauber, hier die Ecken und Kanten sind alle wieder sauber. Es sieht wirklich wieder top aus. Die Sitze sind auch schon, also ein Sitz ist schon fertig nachlackiert. Insgesamt sind natürlich viele Beschädigungen an dem Auto. Das hat man im Vorbild auch schon gesehen. Wir haben hier verrostete Stellen, wir haben gebrochenes Leder. Also alles Dinge, die wir nicht mehr ändern können. Und was wir auch haben, das sieht man jetzt hier hinter mir ganz schön. Ich drehe mich mal ein bisschen um. Wenn man sich diese Kunststoffarmaturen anguckt, hier sind natürlich unendlich viele Kratzer drin. Am Ende müssten wir jetzt die Armaturen ausbauen, die Türpappen ausbauen, das alles nachfärben. Gerade bei den Türpappen haben wir auch UV-Veränderungen, das heißt Farbveränderungen in dem Kunststoff sozusagen. Das heißt, das sind Sachen, die, ja, man kann jetzt hier vom Hundertsten ins Tausende kommen. Man könnte auch den Boden hier nochmal neu machen und irgendwo müssen wir jetzt Stopp machen. Wir haben gesagt, gut, wir machen ihn jetzt richtig sauber. Das sieht man, dass er wirklich sauber ist. Wir machen die Ledersitze einmal frisch in der Farbe. Wir machen das Lenkrad noch einmal frisch in der Farbe und werden dann einen schwarzen Teppich reinlegen, dass der Boden auch wieder schick aussieht. Und was kaputt ist, ist halt erstmal kaputt. Dann muss jetzt der Besitzer mal schauen, ob er da irgendwas austauscht oder vielleicht noch mal irgendwie, wenn er mal eine Weile nicht fährt, mal eine Türpappe bringt, dass man die mal nachlackiert. Aber das wird jetzt am Ende sonst ein 2-3 Wochen Projekt. Und wir haben außen noch nicht mal angefangen. Das wird wie gesagt, wir werden innen noch zu tun haben. Wir sind noch am zweiten Sitz dran, der dann hier reinkommt. Und dann wird der Teppich eben noch ausgelegt. Und dann muss am Ende ja final noch mal alles abgewischt werden. Also ich denke, wir werden heute auf jeden Fall den ganzen Tag noch zu tun haben. Morgen müssen wir mal schauen, wie gut wir durchkommen. Aber insgesamt ein schönes Ergebnis. Ich meine, ihr habt gesehen, wie das Auto vorher aussah. Und wir hatten ja wirklich Dreckkrusten in allen Kanten. Die sind alle raus. Das Auto ist tipptopp sauber. Und weiter geht's im nächsten Video. Da geht es dann an die letzten Schritte, die ich gerade gesprochen habe. Und an unsere kleine Überraschung, was die Außenarbeiten betrifft. Aber habe ich ja schon angekündigt, das wird etwas kürzer. Wir sehen uns im nächsten Video.